Hey, herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Lang ist es her, wo ich das letzte Mal so ein Video aufgenommen habe. Weil die letzten paar Mal sind eigentlich nur so ein bisschen aus einem Stream-Videos online gekommen, obwohl das ich eigentlich einen Streaming-Highlight-Account hätte, wo ich es auch dort aufladen, aber ich habe es auf meinem Hauptkanal aufgeladen, weil ich dachte, also, ja, das läuft eh nicht. Und das letzte Video ist auch schon ein Weile her, darum ja, recht überraschend, dass ich jetzt so mit einem Video komme. Aber es gibt jetzt ein cooles Video hoffentlich, und zwar hat mir der gute Magic Card, das ist by the way der Typ hier, er hat mir gesagt, ich soll hier den F1 2023 Mod abladen für Assetto Corsa. Also wir gehen eigentlich in Assetto Corsa rein. Ich bin das Auto noch nicht gefahren. Er hat gesagt, es fährt sich gut. Ich bin jetzt gespannt, wie sich es fährt. Und um das zu testen, nehmen wir das Auto und gehen natürlich auf meine Lieblingsstrecke auf Spa. Und ja, wir testen mal das Fahrzeug dort. Und ja, legen wir gerade los. So, also, wir sind jetzt in Spa und haben jetzt so das Fahrzeug, das 2023er Chassis, wo ja ziemlich ähnlich wie das Red Bull Chassis, würd ich sagen, aussieht, außer dass das Sidepod da ein bisschen anders aussieht. Aber es sieht sehr ähnlich aus, aber ja, sieht krass detailliert aus, sogar da oben ein LED, das blinkt. Das ist ja geil, wann ist das so bei Assetto Corsa, dass das Auto so gezeigt wird? Sind irgendwie zum ersten Mal. Sieht echt schick aus. Ja, muss ich wirklich sagen, sieht echt schick aus. Und jetzt mache ich da natürlich wieder mein Mörder-Setup drauf. Ja, weil ohne Setup geht da natürlich gar nicht. Hä, wie geil ist das? Ich kann die Nase verändern. Wenn man es wirklich sehen, wenn das Bild nicht wirklich gerade durchläuft. Ich kann die Nase verändern, wie es soll aussehen. What the fuck? Jetzt sieht man es vorne, die Nase. So ist es lange und dann gibt es auch kurze. Was ist da? Das ist Heckflügel, glaube ich. Das ist so geschwungen hinten ein bisschen mehr. Jetzt sieht man es natürlich wieder nicht, oder? Aber das sind natürlich jetzt alles immer so Details, hä? Nehme jetzt mal schwer an. Also da wird man jetzt da nicht irgendwie so etwas sehen oder Veränderung sehen. Nehme jetzt mal. Nein, ist auch egal. Komm. Gehen wir weiter. Hey, ich glaube, ich los einfach so standardmäßig. Ja, kannst mega viele Details einstellen. Krass. Also, wir fahren mit der Zahl Nummer 18 und die, die in der Formel 1 sich ein bisschen auskennen, wissen, dass das die Zahl vom Lance Stroll ist. Also heisst, es kann noch gut kommen. Wir schalten mal schnell kurz ein bisschen durch die Cams durch da. Okay. Sieht echt noch geil aus, muss ich ehrlich sagen. Soundcheck. Oh. Nicht schlecht. Also, gehen wir mal raus hier. Fetzen mal hier eine Runde. Schauen wir mal, wie der Klapp fährt. Jo. MGUK haben wir jetzt mal schnell ausgeschaltet. Die Runde sicher da. Für nachher auf eine schnelle Runde den voll abzurufen können. Ah, da ist das DRS, okay, das ist wirklich so nach Zone. Das Licht, das kannst du einschalten natürlich noch beim Lenkrad. Oh mein Gott! Ah, wie das tönt, das Auto beim Abschalten. Warte, muss ich mal probieren. Das hat richtig geil getönt, so. Das Knurren. Oh. Alter, krass. Also Sound ist schon mal richtig geil. Also falls ihr euch fragt, wie viel der Mod gekostet hat, der hat 3 Pfund gekostet, also nicht wahnsinnig viel. Ich tue auch schon mal unter der Videobeschreibung dann den Link hin, dass ihr ihn auch kaufen könnt, wenn ihr Bock drauf habt. Aber es ist jetzt wirklich sehr, sehr sympathisch. So, hinten habe ich jetzt Anfang warme Reifen, vorne noch nicht. Wir fetzen jetzt den Attack-Modus rein, die Batterie voll abrufen lassen. Geht jetzt mal auf eine schnelle Runde. Okay. Wir probieren es gerade nochmal. Ah ja, und falls ihr euch fragt, wieso dass ich jetzt mit dem Assetto Corsa Video komme. Wir spielen momentan sehr, sehr viel Assetto Corsa im Stream rein. Also kommt gerne auch mal in den Stream rein, falls ihr Bock habt, am Montag und Donnerstag auf die 7. Wo wir jetzt aktuell auf einem Assetto Corsa Server, den ich gemietet habe, drauf fahren. Verschiedene Rennklassen, also nicht nur Formel 1, auch mit einem Rasenmäher. Es gibt auch noch ein paar Videos hier eben auf meinem Kanal, die ich schon aufgeladen habe. Also checkt die gerne aus und falls ihr Bock habt, sind ihr gerne eingeladen. Könnt gerne reinkommen, könnt mitfahren. Wir machen also mal just for fun, also es geht hier wirklich um nichts. Und ja, vielleicht habt ihr ja auch so Mods drauf. Wir tun da immer die Mods wieder freigeben, dass ihr die könnt runterladen könnt. Und ja, dass ihr natürlich dann auch könnt mitfahren. So, dann versuchen wir es nochmal. Wir gehen jetzt wieder auf Attack. Holen wieder alles aus der Batterie raus, was kann rauskommen. Also vom Gas muss man doch, ja, muss man schon ein bisschen aufpassen. He? Also auf dem Gas ist er dann doch ein bisschen giftig. Also es ist schon mal besser gewesen da. Rouge, Vollgas, ja, easy. DRS natürlich rein. 320 vielleicht. Oh, scheiße, wie der Motor knurrt, wie geil. Also fahren tut sich's um Längen besser als in F1 23. Das Game ist einfach nur noch Schmutz geworden. Darum sind wir eben auch auf Assetto Corsa ausgewichen inzwischen. Ja, ein 1. Was habe ich jetzt gemacht? 1,49,5. Das ist, glaube ich, echt langsam, kann das sein? Das ist, glaube ich, echt langsam, weil wir sind mit dem F1 2000 oder F 2004 gefahren, der Ferrari. Und dann haben wir irgendwie 1,45 Zeit gekillt. Okay, gut. Ich wollte nur mal so testen. Jetzt fahren wir noch schnell mit der Aussenperspektive. Einfach soundtechnisch mal zum ein hören, wie das tönt hier. Das tut schon geil. Ja, man muss sagen, fährt sich geil. Muss ich wirklich sagen, fährt sich geil. Also, wirklich ein guter Mod. Vom Sound her richtig geil. Ist vom Fahrgefühl her top. Wesentlich besser als F1 23. Weil dort kannst du das Gefühl auf jeden Körper ein bisschen drauf fahren und du spinnst dich weg. Und da ist das wirklich eigentlich gar nicht. Also wirklich geiler Mod. Also die 3 Pfund haben sich schon rendiert, muss ich ehrlich sagen. Krass. Okay. Ja, das wär's schon gewesen mit dem Video. Mehr wollte ich eigentlich nicht wollen zeigen oder nicht wollen, ja, wie soll ich sagen, mehr, oder habe nicht mehr zu zeigen, so muss ich sagen. Aber ich muss wirklich sagen, wirklich geiler Mod. Magic Card, Kuss geht aus AD. Danke vielmals für den Vorschlag. Falls ihr eben, wie gesagt, das auch möchtet kaufen, den Mod, also der ist nicht von mir oder so, also ich verdiene kein Geld dran, das ist auch keine Werbung, überhaupt nicht. Aber falls ihr den möchtet kaufen, den Link findet ihr unten in der Videobeschreibung. Das war's mit dem Video. Danke vielmals fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Macht's gut. Schöne!